Sie waren die Originale hier im Treppenhaus. Lang ist's her. Nur Heike und Dieter wohnen noch hier. Neue Leute sind eingezogen. Die neue Hausmeisterin Nathalie und Ralf der Tänzer. Die blonde Mareike hat die alte Schlachterei von Tramsen gemietet. Und Rumpel wohnt irgendwie auch hier. Und jetzt geht's los mit Tratsch im Treppenhaus. So, Dieter, das war's denn wohl? Ganz genau, denn vor gar nicht allzu langer Zeit hat Heike Dieter nach vielen Jahren aus dem Ehebett und der gemeinsamen Wohnung geworfen. Mareikes Imbisseröffnung in Tramsens alter Schlachterei ging gründlich schief. Und ein schmieriger Makler hat Nathalie verkündet, dass die Bude saniert und die Wohnungen verkauft werden. Doch bis es soweit ist, wird erstmal Heikes Geburtstag gefeiert. In 2 Stapeln. Einmal in dreckig und einmal in dreckig, aber tragbar. Vorsichtig fallen, nicht? Ja, So. Langsam. das ist wirklich perfekt. Dann unter die Lampe. Rechts. Oh. Schade. Dann auch noch pink. Halt mal. Braucht die Kiste. Sag mal, wie alt wird Heike eigentlich heute? Das wusste Herr Brummer auch nicht so genau. Tja, Männer. Naja, aber irgendwas mit 39. Na hör mal, so viel jünger als ich ist die auch nicht. Wie alt bist du denn noch mal, wenn ich fragen darf? Ich? 39, aber erst seit wenigen Jahren. Ich bin gleich fertig. Geht's schon los? Frau Brummer? Ja. Was ist das denn? Herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag. Oh, eine Geburtstagstorte. Das ist aber lieb. Nee, die ist nicht von uns. Nicht? Nee. Dann weiß ich das. Dieter Brummer, Ja, Heike? du hast jeden Geburtstag von mir vergessen. Warum nicht auch diesen? Dich werd ich nie vergessen. Du gehst mir nie aus dem Sinn. Herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag. Heike. Na gut, oh, lieb von dir. Und auch noch in rosa. Ja, nicht? Komm, ich helfe dir aus der Torte. Ja, oh, Melis, aber dann kann es gleich weitergehen, ne? Ja, und wer macht den Schmierkram hier weg? Mach das schon. Das kommt einfach mit auf die Rechnung. Tja, meinst du denn, dass du von Dieter Brummer auch nur 1 Cent zu sehen kriegst? Da hat doch nichts. Naja, noch nicht. Aber er steht vor einem größeren Geschäft, hat er gesagt. Vor einem größeren Geschäft. Hertie oder Karstadt. Die sind beide pleite. Und deswegen hat er mich damit beauftragt, hier diese Flurparty für seine Frau auszurichten. Früher haben wir da einfach eine Buddelparty gemacht. Was ist denn das? Kennst du nicht? Jeder nimmt eine Buddel mit. Und fertig. Okay. Jeder hat das von zu Hause mitgenommen, was er so gerade stehen hatte. Und egal wie die Stimmung vorher war, wenn wir die Buddeln leer hatten, dann waren wir voll und fröhlich. Naja, unter dem Eventaspekt betrachtet, ist das wirklich ein super Preis-Leistungs-Verhältnis. Ja, trink du mal so viel Schnapssorten durcheinander. Da hast du auch am nächsten Tag noch was von. Am Morgen denkst du, du sollst sterben. Mittag willst du sterben. Und am Abend, wenn du ins Bett gehen willst, dann liegt da noch eine Leiche vom Vorabend, die du unter garantiert nicht kennst. Was ist denn da unten los? Du hast doch wohl nicht Rumpel zum Renovieren bestellt. Nee. Ich habe ihn nicht bestellt, der hat sich angeboten. Der wollte die Sachen in Ordnung bringen, die er da neulich kaputt gemacht hat. Und ich meine, irgendjemand muss das ja machen. Ich kann ja meine Eröffnung nicht schon wieder verschieben. Ist doch nett, oder? Ja, aber nach in Ordnung bringen hört sich das nicht an. Mareike? Mareike? Eine Rumpel des... Oh, nee.
Mareike, wenn ich da unten fertig bin, dann wirst du das aber nicht wiedererkennen. Willst du nicht mal lieber nach dem Rechten sehen? Ich traue mich nicht. Warum nicht? Dann guckt er mich wieder mit seinem treuen, sehnsüchtigen Hundeblick an und erzählt mir vom Kaninchen, dem's ja gut... Darf ich mal raten? Du kannst einfach nicht Nein sagen, ne? Genau. Musst du aber. Kaninchen oder Mann, willst du dir deine Tapeten versauen oder dein ganzes Leben? Du meinst wie bei Frau Brummer? Mhm. Sie hat ihn reingelassen. Man hört keinen Streit. Meinst du, die feiern Versöhnung? Das hört man auch nicht. Ralfi? Ralfi? Ja, wer stört? Du, Ralfi, ich wollte nur sagen, die Flurparty für die Frau Brummer, die ist... Ralfi, was ist denn mit deinem Bein? Das ist ja ab. War das mit dem Knie doch so schlimm? Doch kein Simulant. Warum hast du denn nichts gesagt, Ralfi? Pas de panique, mes chers. Hier ist es. Doch ein Simulant. Also mit dem Appenbein kannst du bei der Versicherung aber keinen Blumentopf gewinnen. Was? Das ist doch nicht für die Versicherung. Das ist... Hoppla. Das ist für eine Rolle. Was denn für eine Rolle? Ja, Kapitän Ahab im Musical Moby Dick, du. In Vorpommern, in Anklam vielleicht. Ja, Kapitän Ahab in Anklam mit dem Appenbein. Vorpommern. Das wird bestimmt wunderbar. Ja, soll ich euch mal was vorpommern? Wahl, dort bläst er. Du ist aber gut. Das ist ganz toll, Ralfi, aber wie bist du denn da so klammheimlich dran Ja, gekommen? du, das war alles eine gütige Fügung des Schicksals. Und dann habe ich das alles meinem Agenten übergeben. Du hast einen Agenten. Ja. Ja, also hätte ich auch nicht mitgerechnet, dass ich mal einen Agenten habe. Aber der ist auf mich zugekommen. Nun sag schon, wer ist das? Nee, das ist ja noch geheim. Ralfi, du schwindelst. Nein. Aber wann ist denn die Premiere? Da müssen wir unbedingt hin, Nathalie. Herbst nächstes Jahr. Und dann üben sie jetzt schon Appesbein. Nathalie, die Kunst hat ihre eigenen Gesetze, ja? Naja, und heute bewirbt man sich für so eine Rolle mit einem audiovisuellen Medium. Also, ja, auf Deutsch mit einem Film. Aha. Ich bewerbe mich mit einem Film für diese Rolle. Und diesen Film werden mein Agent und ich heute Abend, comprend, im Hamburger Hafen auf der Reckmers drehen. Nun nimm mal den Besen weg, das sieht ja zu albern aus. Ja, dann mal einen guten Flug zum Blocksberg. Ne? Ja, das nächste Mal nehme ich sie mit. Wie kann ich Sie gleich noch mal zurückrufen? Ich muss noch kurz mit meiner Assistentin den Kalkulationsrahmen einsehen, aber ja, ich denke, an 300 €, oh mein Gott, wird's ja wohl nicht scheitern, ja. Ich rufe Sie dann zurück, ja, gerne. Ah, Herr Brummer hat wieder eine neue Geschäftsidee, die ihn innerhalb von einem halben Jahr zum Millionär macht. Gut erkannt. Genauso sieht's aus. Ja, was ist es denn diesmal? Ist noch geheim. Mareike, kleiner Tipp. Geheim. Jetzt hab ich's. Na, da bin ich auch mal gespannt. Sie sind der Agent. Ach, da hat der Künstler wohl geplaudert, was? Nee, hat er nicht. Ja, woher wissen Sie es dann, Fräulein Mareike? Naja, eine plötzlich geheime Eingebung. Ich muss telefonieren. Hey, wo wollen Sie mit Hansi hin? Ja, ich als Kapitän brauche ja wohl einen richtigen Papagei auf der Schulter. Nicht? Sag mal, Schiffen tut Not, Schiffen tut Not. Ralfi, du bist immer so toll zu vögeln. Also bitte, Mareike. Traumtänzer. Naja, das passt ja. Herr Brummer hat einen Traum und Ralfi ist der Tänzer. Tja, da kannst du wieder mal sehen. So sind die Menschen. Sonst gucken sie sich mit dem Arsch nicht an, aber kaum glauben sie, dass da ein Patient bei Naja, rausspringt. ist der Handel noch so klein, bringt er mehr als Arbeit ein. Wo hast du das denn her? Das hat mir meine Omi bei Facebook reingeschrieben. Facebook?
Rumpel hat doch noch was gefunden. Scheint so. Du musst ihm die Wahrheit sagen. Etwas diplomatisch verpackt. Dass so eine Flasche wie er keinen Stich kriegt bei einer Frau wie dir. Ja, aber das sind diplomatisch. Ich mag ihn ja. Das ist ja das Schwierige daran. Ach, wäre er so ein Idiot, würde ich einfach zu ihm sagen, pack dich vom Acker, du bräsiger Vollhirni, und kauf dir eine Puppe, mit der kannst du dich dann auf deinem Niveau unterhalten. Genau in diese Richtung. Vielleicht ohne Puppe. So, nun ist alles fertig und keiner kommt. Ja, wir müssen nur noch das Lagerfeuer anstecken. Gibt's hier irgendwo Strom? Hier oben auf dem Flur nicht. Dann brauchen wir ein Verlängerungskabel. Frag mal bei Heike. Ah, ja. Ist ja offen. Ja, was gibt's denn? Oh, geht's los? Ich bin gleich fertig. Haben Sie vielleicht ein Verlängerungskabel? Oh, ein elektrisches Lagerfeuer. Ja. Und dafür Strom? Also so eine lange Leitung habe ich nicht. Ach, Rumpel? Nein. Rumpel, wir brauchen hier oben Strom fürs Lagerfeuer. Dann kann er nämlich auch nicht mehr weiterbohren. Hallöchen, Popöchen. Oh, Tag Heike. Neue Frisur? Ihr Mann ist doch ganz groß ins Management eingestiegen. Erst was? Das wussten Sie gar nicht? Nee, und ich weiß auch gar nicht, ob ich das überhaupt wissen will. Ja, dann vergiss es wieder. Mach ich. Mensch, Mareike, das hätte ich mir aber nicht träumen lassen, dass ich noch mal dein Feuer entfachen darf. Ich stehe hier total unter Strom. Das Da, guck mal, glimmt schon. Heike! Heike! Was ist mit dir? Ich bin nicht Heike. Au! Heike! Ich bin nicht Heike. Au! Heike! Wer ist Heike? Ich glaube, der Strom ist weg. Wer ist Strom? Was? Nun zieht doch mal den Stecker aus der Steckdose. Ich glaube, wir haben Kurzschluss. Heike, du musst mich doch erkennen. Ich bin's. Dieter, dein Mann. Ich hab einen Mann. Ja, mich. Nun nehmt dir doch jemand mal die Haube ab. Tja, noch eine neue Frisur. Was ist das denn? Das ist nicht Heike. Frau Heike ist blond. Wer ist Heike? Du bist Heike, Heike. Ja, was ist denn mit dir, Heike? Ich glaube, sie hat den Verstand verloren, Herr Brummer. Zumindest das Gedächtnis. Oder beides. Generalamnesie. Frau, die nicht Heike heißen will, wer bist du denn? Duzen wir uns? Ja, natürlich, seit dem Straßenfest. Und hier? Ich trinke? Natürlich nicht. manchmal. Ha! Sie kennen mich. Ja, natürlich. Wir duzen uns auch. Meine Güte, ich bin dein Mann. Mann. Ja, und du bist seine Frau, Frau. Schon lange. Interessant. Komm, Heike. Ich zeig dir die Bilder von unserer Hochzeit und von dem Abend, als du zur Miss Chinchilla gewählt worden bist. Herr Brummer, das ist nicht gut, wenn Sie da mit Ihrer... Wenn Sie da jetzt mit Ihrer Ex alleine reingehen, das ist nicht gut. Wieso? Das ist Unzucht mit Besinnungslosen. Und wenn sie wieder zur Besinnung kommt, dann wirft sie wieder achtkantig raus. Okay, verstanden. Kommen Sie mal mit, Frau Brummer. Hier geht das links. Das ist doch alles. Mann, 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 Mann. Da haben wir aber einen mächtig kurzen hier im Haus. Entschuldige, Dieter. So, ist wohl die Hauptsicherung. Ich guck mal nach. Ja, aber nur gucken, nicht anfassen. Da muss ein Fachmann ran. Soll so und so gleich einer kommen. Das bleibt doch bei 20 Uhr auf der Rigmas heute, ne? Ja, klar, Herr von Rehsprung. Im Prinzip jedenfalls. Wir haben da nur ein klitzekleines Problemchen.
Ich höre. Die auf der Rigmer sind sowas von dreist. Urplötzlich wollen die auf einmal 300 € haben, für die Genehmigung auf ihrer Nussschale drehen zu dürfen. Hätten Sie eventuell mal 300 €, bitte? Also hallo, Sie sind mein Agent, hahaha, damit ich Geld verdiene. Ja, dann müssen wir den Dreh um mindestens einen Tag verschieben. Es sei denn... Naja, es sei denn was? Ja, es sei denn, wir können das Geld irgendwo anders auftreiben. Wo denn? Bitte, was wollen Sie? Ob Sie wissen, wo Ihre Frau normalerweise ihren Personalausweis stecken hat? Naja, in Ihrem Portemonnaie, in so einer kleinen Tasche. Oh, danke. Moment mal, könnten Sie bei der Gelegenheit eventuell mal gucken, ob Heike 300 € in der Tasche hat? Hast du nicht, warum? Bitte? Hat sie nicht, warum? Ja, wegen so einer kleinen Zwischenfinanzierung. Naja. Oder Entschuldigung, oder könnten Sie kurzfristig mal 300 € für mich zwischenfinanzieren? Zwischenfinanzieren? Ja. Ich bin auch gerade nicht flüssig, weil ich Ihre Party hier vorfinanziere. Ja, ist doch super, dann haben Sie doch eine Sicherheit. Ich finanziere eine Party vor, die Sie bezahlen müssen und leihe Ihnen dazu noch 300 €. Und das ist die Sicherheit? Ja, genau. Ja, und was habe ich davon? Naja, eine langfristige, vertrauensvolle, seriöse Geschäftsbeziehung auf der Basis gegenseitiger Verbindlichkeit. Und so ist damals die Finanzkrise entstanden. Also, Genau so. ich glaube, es hackt. Naja, denn nicht. Ja, was? Und jetzt vergessen wir die Promo-DVD einfach, oder was? Ja, du, lassen Sie mich nur machen, lassen Sie mich nur machen. Ja, wie wollen Sie denn bis heute Abend 300 € ranschaffen? Sie haben ja noch nicht mal geschafft, Ihre Hose zu bezahlen. Ja, das ist eben der Unterschied zwischen einem Agenten und einem Klienten. Der Agent hat immer noch einen Plan B parat. Ja, da bin ich aber mal ganz gespannt, ne? Ja, aber Sie müssen Ihren Teil der Arbeit schon ernst nehmen. Wieso? Anderes Bein. Gott, pardon. Endlich ein Elektriker. Ha! Seit langem das erste Mal, dass ich mich über einen Besuch von Tramsen Properties freue. Naja, das kommt ja auch nicht so oft vor. Ja. Moin. Hallo. Ja. Wie ist denn Ihr Name, bitteschön? Ich heiße Nathalie. Ah, wie schön. Ja, die elektrische Anlage ist hier schon seit langem marode. Aber jetzt haben wir keinen Strom mehr. Wer ist Strom? Tag. Tag. Und überhaupt, haben Sie überhaupt fließend Wasser hier? Im Augenblick haben wir keinen Strom. Vielleicht können Sie den... Ist Strom. Nun ist gut. Guten Tag. Hier ist kein Strom, Heike. Guten Tag, guten Tag, guten Tag. Sagen Sie, ich mache mir das hier schon mal nicht gemütlich, aber ich stelle das jetzt hier mal einfach schon mal so hin, wenn ich das darf. Ja, natürlich. Also, ja, mein Auftrag lautet... Was sagten Sie, Sie haben keinen Strom? Nein, wir haben keinen Strom. Mein Auftrag lautet, dass ich den Strom abschalten soll. Wie bitte? Ja, das verstehe ich jetzt nur gar nicht. Da bin ich jetzt völlig überfragt. Was mache ich denn jetzt? Das kann doch wohl nicht angehen, dass Tramsen Properties uns den Saft abknipsen will. Ich habe gehört, und ich weiß das eigentlich ganz genau, dass Sie das immer tun, wenn Sie irgendwen raushaben wollen. Jetzt lass mich doch noch mal gucken, was ich hier in meiner Auftragsbestätigung stehen haben. Ja. Versteht er? Unterbindung der Stromzufuhr. Das darf ja wohl nicht wahr sein. Das ist eindeutig und nicht zweideutig. Das heißt, ich soll den Strom abstellen. Ich kann ihn nicht abstellen, weil er schon abgestellt ist oder warum er ist kein Strom mehr da. Was mache ich denn jetzt? Ja, das weiß ich auch nicht. Also wir wollen auf jeden Fall wieder Strom haben. Obwohl ich Ihnen eines sagen muss, ohne Strom leben ist ja nun auch kein Problem. Millionen und Abermillionen, ach was sag ich denn? Milliarden und Abermilliarden leben ohne Strom. Was wäre denn, wenn jetzt wieder der Strom eingeschaltet werden würde? Dann hätten wir Licht. Ja, es würde alles, die ganze Missgunst, der ganze Neid, alles würde wieder zu Tage treten. So haben wir Frieden im Haus. Mit ohne Strom sind wir nämlich alle gleich. Denn wir sind ohne Strom auf die Welt gekommen und ohne Strom werden wir wieder von der Welt gehen. Wir sind aus Staub gemacht und aus Staub werden wir wieder werden. Es heißt ja nicht, dass wir aus Strom gemacht werden und dass wir mit Strom wieder von der Bühne gehen, oder? So ist das.
Was denn? Ich habe noch nicht Feierabend, weil ich ja nicht arbeiten konnte. Der Strom war ja schon nicht da. Ich habe eine andere Idee. Ich singe Ihnen was vor. Sie haben sich ja so nett vorbereitet. Ja, was? wir feiern nachher Geburtstag und dazu brauchen wir Licht, ne? Dazu braucht ihr nicht nur Licht, dafür braucht ihr auch Musik. Und ich habe viel Musik dabei. Ich soll sowieso für meine Schwiegereltern was einüben. Wie heißen Sie noch mal? Natalie. Natalie. Ja, Sie sind wirklich Pleatsch. Das ist ja, warte mal. Ich baue dir ein Schloss, das in den Wolken liegt. Ich bin ein Pilot, der dich in den Himmel fliegt. Für dich tue ich alles, was es nur gibt. Doch ich hab nur ein Schloss, das in den Wolken liegt. Yeah. Ich baue dir ein Schloss, das in den Wolken liegt. Ich bin ein Pilot, der dich in den Himmel fliegt. Für dich tue ich alles, was es nur gibt. Yeah. Doch ich hab nur ein Schloss, das in den Wolken liegt. Wünschen? Ja, es hat was gebracht. Ich merke gerade, das lohnt sich Ja, bei aber Ihnen. holla, ja. Wollen Sie noch irgendwas von mir hören vielleicht? Ist Zufall? Gerne. Was denn? Was haben Sie denn im Angebot? Ich höre gerade, ein Bett in Kornfeld wird gewünscht. Kann das sein? Ja, das kann gut sein. Wer hat denn das noch gesungen? Jürgen Drews. Den Namen habe ich mal gehört. Lebt er überhaupt noch? Ja. Ist aber fast so alt wie Juppie, ne? Juppie hieß das? Ja. Ein Bett im Kornfeld, das ist immer frei, denn es ist Sommer. Und was ist schon dabei? Die Grillen singen und es duftet nach Heim. Ein Bett im Kornfeld, das ist immer frei, denn es ist Sommer. Und was ist schon dabei? Die Grillen singen und es duftet nach Heim. Yeah, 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 yeah. Feierabend schon lange vorbei. Ja. Die Zeitenwende. Die Zeitenwende ist gekommen. Nämlich die Zeit der Schattenwirtschaft. Schattenwirtschaft. Man kann es auch anders nennen. Die Zeit der Schwarzarbeit. Aha. Denn vor Ihnen steht, deswegen stelle ich mich jetzt extra hin, vor Ihnen steht ein ehrlicher, rechtschaffener Schwarzarbeiter, den Sie gerne fragen können, ob er für Sie irgendwas machen könnte. Ja. Jetzt frage ich Sie, liebe Natalie, ist irgendwas nicht in Ordnung in Ihrem Haus? Ja. Könnten Sie mir vielleicht wieder Strom geben? Sie haben keinen Strom. Nein. Das ist ja unglaublich. Wo leben wir denn? Tja, in einem zivilisierten Land. Aha, kein Strom. Kein Strom. Ist da unten der Keller zufälligerweise, wo ich hergekommen bin? Blöden Sicherungen, das ist ja finster wie im Bärenarsch. Rumpel, lass die Finger von den Sicherungen. Da scheint ja schon ein Kollege von mir da am Werk zu Nein, sein. das ist kein Kollege, das ist eine Katastrophe. Ein freiwilliger Helfer. Was machen Sie denn da unten eigentlich? Ich bohre nach Ketchup. Was soll ich da unten machen? Rumpel. Könnten Sie mir vielleicht trotzdem einen Gefallen tun? Da brauchen Sie nicht viel zu überlegen. Könnten Sie vielleicht mal die Sicherung auf dem Verteilerkasten suchen und da einfach mal draufdrücken? Ich möchte mal wissen, was dann passiert. Mach ich. Also ich habe mal den Verteilerkasten mitgebracht. Oh Gott. Rumpel.
Wen haben Sie denn da engagiert? Ja, das fragen wir uns auch. Wieso nehmen Sie den ganzen Verteilerkasten mit? Geben Sie den her. Ich versuche da noch was zu regeln, wenn ich das darf. Ja. Wenn ich Ihre Unterstützung habe. Gerne. Rumpelabflug. Also nee, also wirklich nee. Man kann sich auf gar keinen Menschen mehr verlassen. Ja. Nee, René, also für 2 bis 3 Auftritte pro Nacht bei dir im Club steht Ralf schon gerade. Ich meine, so fit wie der ist. Ja, und dafür bekommt er dann 300 € bar auf die Kralle. Ja, okay. Gut, ich spreche mit ihm. Ja, bis gleich. Herr von Riesprung. Oh Gott, ja bitte. Ich komme mal eben rein, ja? Ja. Ach, Agent 00. Rumpel, was dackelst du mir denn immer hinterher? Ich dackel dir nicht hinterher, ich dackel hinter Mareike her. Ja, die ist nicht hier, die ist bei Heike und macht geistige Wiederbelebung. Na, da könnte ich ihr doch mal bei helfen, was? Rumpel, lass die Finger von Mareike. Ach, was mache ich bei Mareike bloß immer alles verkehrt? Gar nix, Rumpel. Merkst du denn nicht, wie sehr sie dir ausgeliefert ist? Sie spricht von nix anderem als von dir. Ehrlich? Ja, so ein gut aussehender, gestandener Mann. Aha. Merkst du denn nicht, wie sie auf dein animalisches Charisma abfährt? Ja, klar. Was ist ein Charisma? Dein gnadenloser Sexappeal. Ach, der. Ich weiß, du liebst sie und denkst, ihr kommt zusammen. Aber dann musst du ihre Hobbys teilen, ihr Essen mögen, Französisch lernen. Das kann ich ganz gut. Und dich um ihre Großmutter kümmern. Die wohnt in Facebook. Wo ist das denn? Das ist in Küritz an der Knattern. Was, so weit weg? Ja, und dann siehst du, hast du irgendwann davon genug. Und dann willst du eine andere und verschwindest aus ihrem Leben und lässt ein gebrochenes Herz am Wegesrand zurück, wie eine Kerbe im Colt eines Casanovas. Ich frage dich ernsthaft, als Mensch, nicht als Mann, willst du das? Nee. Ich war verblendet. Vielen Dank für deinen Rat. Och, da nicht für. Raus, aber Ralf, sofort. ja, nun Also, das lassen ist Sie ja- sich doch erklären. Das ist doch die Chance. Bitte, nicht nötig. Keine Erklärung nötig. Ich habe alles verstanden. Undank ist der Weltenlohn. Und dann, also, wissen Sie, was der von mir will? Nee. An einen Sexclub. Mit Live-Acts will er mich verschachern, ja? Einen klassisch ausgebildeten Tänzer, ehemals internationalen Formats. Also das... Rein oder nicht rein, das ist hier die Frage. Also, Das ist ein seriöses Nachtkabarett mit gepflegter Atmosphäre. eine Schuppennummer ist das. Die präsentieren ein Bühnenprogramm mit ganz hohem künstlerischen Anspruch. So. Schuppennummer. Ja, in dem Schuppen soll ich 3-mal pro Abend, ja, öffentlich, so vor aller Augen, auf der Bühne soll ich eine Nummer schieben. Also, das ist ja wohl... incroyable. Das muss einem aber auch gegeben sein, so vor allen Leuten. Ne? Sag mal, also... Mann. 3-mal pro Nacht, das nicht ohne. Soll ich Nee, ohne läuft gar nichts, hat René mir versprochen. Soll ich schon mal ein paar Austern besorgen? Nee, besorgen Sie mir lieber eine Pistole. Aber Ralf, leichter können wir das Geld doch gar nicht verdienen. Ach so, na, wenn das so leicht ist, machen Sie es doch selber. Ja, am liebsten würde ich selber den Kopf dafür hinhalten. Auf den Kopf kommt's hier nicht an. Mann, hör doch mal auf damit. Eben. Und schließlich bin ich verheiratet. Sie hat sich doch von Ihnen getrennt. Und im Augenblick weiß sie nicht mal, wer Sie sind. Die Glückliche. Ja. Also, ich glaube, bei Heike hilft nur eine Schocktherapie. Schocktherapie. Elektroschocks? Können Sie aus dem Kopf schlagen, wir haben keinen Strom. Ich meine Sie, Herr Brummert. Mich? Ja, wir schicken Sie zu ihr rein. Bitte? Ja, wenn das nicht hilft, dann weiß ich auch nicht. Das müsste eigentlich klappen. Und was soll ich tun? Och, tun Sie einfach das, was Sie immer machen. Schnorren Sie sie an. Unter Protest. Und nur, weil sie meine Frau ist.
und weil ich sie liebe. Wo willst du hin, Rumpe? Na, zu Mareike. Ich muss es ihr doch sagen. Versuch es einfach mal mit Nichtachtung. Dann kann sie Schluss machen. Das fällt ihr leicht. Ja, unerhörte, unerwiderte Liebe, das kann unerträglich werden. Das kann schmerzhaft sein. Da braucht der Mensch Abwechslung am Abend, Herr Löffler. Jetzt hör mal zu, Tänzer. Abwechslung hab ich genug. Das sind doch nur 3 Mal. Ja. Nee. Die 300 € lassen Sie sich von Ihrem Agenten besorgen. Aha. Es kommt Bewegung rein, Licht. Was? Das ist ja wohl eine Schweinerei. Raus mit dir! Raus! Heike, du lass dir doch erklären, das ist doch die Chance. Ich hab das schon verstanden. Undank ist der Weltenlohn. 300 €? Du piepst wohl. Du weißt ja wieder, wer du bist. Herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag. Danke. Und nicht fragen. 39. Ganz die Alte. Nenn mich nicht auch noch Alte, die Thea. Und sie weiß auch wieder, wer ich bin. Und der Strom ist auch wieder da. Mama, Ihre Hühnersuppe ist fertig. Oh, Sie sind ja wieder blond, dann ist ja alles wieder in Ordnung. Suppe, ich freue mich. Herr Brummer. Na, Sie sind aber schmal geworden. Wieder alles im Griff, alles klar, Strom ist wieder da. Das ist schön. Kein Problem, sehen Sie hier, ist das nicht Ja, wunderbar? vielen Dank. Ja, nicht dafür. Und die Rechnung schicken Sie an Tramsen Properties. Ich? Wir haben nach Feierabend eine ganz andere Planwirtschaft. Ach so. Hab ich Ihnen nicht gesagt? Rechnung schicken, ohne Sorg will ich durchs Leben gehen. Entweder Roberto Blanco mäßig oder Roy Black. Ich dachte, von hinten war Rex Gildo. Das ist Heike. Die hat heute Geburtstag. Ja, können Sie da nicht irgendwas machen für die? Was heißt denn machen? Kling, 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 kling. Was singen? Darf ich mal? Das macht mich stolz. Das macht mich glücklich. Happy Birthday, wollen wir das zusammen singen? Ja. Bitte. Heike heißen Sie? Ja, Heike. Happy Birthday to you. Happy Birthday to you. Happy Birthday, liebe Heike. Happy Birthday to you. Happy Birthday. Ja, wunderbar. Wieder alles im Glück. Wow, auf dem sinkenden Schiff. Wow, keine Panik auf der Titanic. Yeah, landen sind wir sterben. Wieder alles im Glück. Wow, auf dem sinkenden Schiff. Wow, keine Panik auf der Titanic. Landen sind wir sterben. Wieder alles im Griff. Ja, ist ja alles wunderbar, dann kann ich ja gehen, oder? Wunderbar. Ja, wunderbar. Strom wieder da, Geburtstag. Und ich krieg gar nichts, oder was? Doch, Sie kriegen was. Ich krieg schon was, oder? Ja. In meinen Böden werden wir doch hier auch noch. Ja, wie wär's denn mit Naturalien? Oh Gott, Nathalie, das machst du nicht. Was denn für Naturalien? Ach so. Was ist das denn? Auch der Herbst hat noch warme Tage, ne? Wie nett gesorgt. Ja. Dankeschön. Ja, als damit hätte ich ja gar nicht gerechnet. Ich habe ja bei Naturalien jetzt an sowas gedacht, aber ich meine, Das ist ja... ein anständiges Haus. Aber Ich nicht merke immer. das schon. Darf ich den Hut auch mitnehmen? Nee, den braucht Captain Ahab. Ach so. Wie auch immer. Auf Wiederschauen. Ja, und vielen Dank. Bis dann. Tschüss. Tschüss. Tja, und wer macht nun hier klar Schiff?
Klar, Schiff. Das ist doch genial. Ich bin genial. Ich hab's. Wir drehen hier. Die Reling steht schon da. Ach, also sagen Sie mal, das ist doch jetzt wohl nicht Ihr Ernst. Herr Brummer, also schwere See im Treppenhaus, das ist nun wirklich unter meiner Würde. Also vom Treppenhaus sieht man nachher nichts mehr. Das leuchten wir alles weg. Ralf, Sie kriegen einen Spot von unten nur auf Ihr Gesicht. Ja, mit der Taschenlampe oder was? Ja, vielleicht. Oder mit Kerzen. Stanley Kubrick hat ganze Filme nur mit Kerzenlicht gedreht. Ja, aber was denn mit der Atmo? Also schlagende Wellen, schwankende Masten, kreischende Möwen. Kriegen Sie. Wie denn? Ja, abwarten. Man muss vom Ende her denken. Also Leute, wer von euch macht was? Ja, was macht was? Ja, Heike, prima. Du machst Wind. Hol den Ventilator. Wieso ich? Wind machen ist doch dein Ding. Heike, ich muss Regie führen. Ja, aber was ist denn mit der Party für Heike? Ja, aber das ist die Party, das ist das Event. Nur, dass wir dabei drehen. Das ist die Überraschung, Hasi Mausi. So, Leute, hopp, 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 wir wollen doch gleich anfangen. Ralf, wir brauchen Sie mit Holzbein und im Kostüm. Ab durch die Mitte. Frau Bandero, wenn Sie mir vielleicht mal Ihre Videokamera leihen würden, die Sie neulich beim Teleshopping dazu bekommen haben. Ja, warum denn nicht? Da mache ich eben Wind. Ist doch meine Geburtstagsparty. Naja, meinetwegen. Ja, was macht man nicht alles für die Hausgemeinschaft und für die Karriere? Tja, und nun muss auch ich mich vorbereiten. Herr Brummer. Mareike, kann ich dich kurz mal sprechen? Ja? Meine liebe Mareike, du wunderst dich vielleicht, dass ich in den letzten 5 Minuten so komisch zu dir war. Aber ich bin einfach nicht der richtige Mann für dich. Du weißt, ich habe diese minimalistische Ausziehungskraft auf Frauen. Und über früher oder lang würde ich dich nur enttäuschen. Obwohl ich das mit Französisch wirklich ganz gut hinkriege. Außerdem, Mareike, hast du eine Oma, aber die wohnt da draußen in Veetsburg bei Küritz an der Knatter. Und wenn man schon eine Oma hat, Mareike, dann sollte die auch bei uns wohnen. Also ich meine, bei dir, unten im Lagerraum. Aber da ist nur Platz für einen. Und dass ich da wohne, das wollte ich dir eigentlich ein ganz andermal erzählen. Aber auf jeden Fall, Mareike, was ich sagen will, que sera, sera. Was war. Und also ich bin dir jetzt auch total nicht böse, wenn du Schluss mit mir machst. Denn was war, bleibt unser Geheimnis. Das bleibt unser Geheimnis. Und meinetwegen, Rumpel, kannst du auch da weiter pennen. Ja, super, danke, Frau Bandero. So, jetzt brauchen wir noch Geräusche. Können Sie beide Möwen? Meinen Sie so? Kra, kra? Ja, gut. Ein kleiner Heuler, tolles Angebot nehmen wir. Brandung, super, hebt euch das für den Dreh auf. So, Here comes the wind. wunderbar. Jetzt probieren wir mal alles zusammen mit allen Effekten. Und go. Klasse, ein Nebelhorn. Wer war das? Moby Dick, der weiße Wal. Moin, guten Tag und herzlich willkommen zu Einsatz in 3 Wänden. Ich bin's, eure Wiene Tittler. Juhu! Das ist ja alles wunderbar, aber bitte stören Sie unsere Dreharbeiten nicht. Ach, Sie drehen auch? Damit? Süß, ja. Wir drehen ja erst morgen, aber heute wollen wir schon mal ein bisschen was ausprobieren. Also Jungs, kommt mal die Treppe hochgetrabt. Zack, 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 zack. Ja, wir sind der Oberknaller. Meine knackigen Jungs, jetzt macht euch doch mal frei. Und dann noch mal einen herzlichen Applaus für meine beiden Leckerschnitten. Ihr könnt euch ruhig schon mal frei machen. Ach ja, ich muss das halten. Meine beiden Leckerschnitten, Blackie und Decky.
ja mehr Applaus als ich. Das ist meine Sendung. Also ich finde, jetzt können doch langsam mal die ersten Dekorationselemente installiert werden. Ja, zack, zack, zack. So, dann wollen wir mal. Ist das langweilig. Aber hier, ja, das ist spritzig, das hat Pep. So. Oh Gott, hier ist ja seit Metabold nichts mehr passiert. Oh, das ist ja ein Riesendrama, wie das hier aussieht. Oh Gott, ich muss mich da kriege ich ja einen Tinnitus auf der Linse. Oh, puh, also, Entschuldigung, aber es ist wirklich ein Riesendrama hier. Aber das schaffen wir schon, das kriegen wir schon hin. Ab morgen drehen wir ja hier unsere neue Folge. Ja, das ist wirklich eine super Gelegenheit, ja. Ein wunderbares Setting. So traumhaft muffig, dass es so etwas überhaupt noch gibt. Ich danke Tramsen Properties für diese Gelegenheit. Schön, ja. So, dass man in solchen Löchern überhaupt noch leben kann. Aber das schaffen wir schon. Es wird ein Traum. Schade, dass ihr dann gar nicht mehr da seid. Gott, wo sind wir denn dann? Habt ihr denn nicht schon alle eine neue, runtergekommene Wohnung gemietet? Hä? Billig am Stadtrand in Wilhelmsburg oder so? Schön, Also bevor ihr weiter dumm rumsteht, könntet ihr eigentlich auch ein bisschen mit anfassen. Hallo? Gut, dann mache ich mich obenrum schon mal frei. Im Kopf. Für die Farbprobe. Oh, hier, wo habe ich heute bloß meinen Kopf? So, und jetzt kommen wir zu den Farbproben. Ja, das sieht doch viel frischer und freundlicher aus. So machen wir das. Eine neue Farbe, ein paar pfiffige Accessoires und schon haben wir die perfekte Wohlfühloase. Bis morgen! Also, wenn ich hier wohnen würde, dann würde ich mich wehren. Ja, und das muss man ganz groß aufziehen. Ganz groß. Egal, was ist oder nicht ist, ich habe heute Geburtstag. Und ich finde, wir lassen das jetzt erstmal so richtig krachen. Ja.